Und hier wieder moin zu einer neuen Folge Lada 4x4 Türer. Und zwar soll es heute darum gehen, wie ich die Bremse vorne wechsle. So, dann bevor wir anfangen, noch mal eine kleine Anmerkung. Und zwar, wenn ihr keine Kfzler seid und wirklich überhaupt noch nichts am Auto gemacht habt, das ist schon ein bisschen was Anspruchsvolles, weil es hier wirklich um die Sicherheit geht. Und da solltet ihr sehr, sehr gewissenhaft arbeiten. Und wenn ihr euch nicht sicher seid, definitiv jemanden dazu holen, der da Ahnung von hat und der das Ganze dann nochmal überprüfen kann. Jeder ist für sein Handeln selbst verantwortlich. Das hier dient lediglich als Anschauung, wie man es machen könnte. Aber trotzdem weiterhin jetzt viel Spaß bei der Folge. Erstes brauchen wir erstmal den schönen Wagenheber. Den erstmal wieder aushängen. So. Also wer das Ganze noch nicht gemacht hat, mal sein Auto aufzubocken. Ihr habt hier vorne die Aufnahme für den Wagenheber. Das ist so ein untergeschweißtes Vierkantrohr. Den Wagenheber klappt ihr dann hier nach unten auf, steckt den da rein und dann könnt ihr das ganze Fahrzeug anheben. Natürlich bedarf das alles erstmal einer richtigen Reihenfolge, weil ihr könnt ja nicht einfach hochbocken und dann die Muttern lösen, sondern da müsst ihr vorher noch ein bisschen was beachten. So, und zwar als erstes, wenn ihr den Wagenheber eingesetzt habt, kurbelt ihr den Wagen so ein bisschen hoch, dass er so leicht angehoben ist, damit das Rad so ein bisschen entlastet wird, und dann könnt ihr anfangen, die Radmuttern zu lösen. Dabei ist halt zu beachten, ihr braucht das Auto halt nur so weit anzuheben. Ihr könnt es auch gleich anheben, wenn ihr sowas habt wie ich. Das heißt hier, ich habe so einen Akkuschlagschrauber von Makita. Da brauche ich das eigentlich nicht machen, da könnte ich ihn sofort hochlassen, aber hierbei würde ich euch empfehlen, wenn ihr nur ganz normalen Schraubenschlüssel oder sowas zur Verfügung habt, dass ihr den halt nur leicht anhebt und dann erstmal die Radmuttern löst, damit sich der Reifen nicht mitdreht. So, ich habe den Wagenheber jetzt so weit hochgesetzt, dass sich das Rad locker bewegen lässt. So, und dann fangen wir mal an und lösen mal die Schrauben. So, jetzt sind die Schrauben ab. Jetzt kann man die auch vorsichtig einfach abdrehen. Den zur Seite. So, und jetzt befinden wir uns auch schon da, wo ich die ganze Zeit ran wollte. Und zwar an die Bremse. Wie ihr seht, Bremsscheibe und jeweils rechts und links die Bremsklötze. Die sehen halt noch nicht so schlecht aus. Die sind eigentlich noch so gut wie fast neu. Wie gesagt, wir sind die ersten paar tausend Kilometer gefahren. Und das Auto ist vom Februar. Eigentlich dürfte da nicht sein. Aber irgendwoher muss das Quietschen ja kommen. Und dem gehe ich jetzt mal auf den Grund. So, als erstes muss hier dieser Führungsstift, beziehungsweise die zwei Führungsstifte, einer ist hier, einer befindet sich hier unten. Die beiden müssen erstmal rausgenommen werden. Die sind hinten mit so einer kleinen Sprengklammer befestigt. Die muss erstmal raus und dann kann man den Stift vorsichtig in die Seite rausschlagen. So, das heißt, diesen Splint rausziehen. Dann mit einem Schraubenzieher hier so ein bisschen hintergehen, diesen Bolzen so ein bisschen vordrücken, dass man ihn dann gleich mit einer Zange greifen kann. Und dann gehen wir da mal ran und ziehen den mal raus, den guten. So, wenn ihr den Stift dann rausgezogen habt, dann nehmen wir erstmal hier hin. So, dann könnt ihr das Teil, da müsst ihr ein bisschen aufpassen, das könnt ihr einfach nur ganz normal nach oben wegnehmen. Da seht ihr hier, das Autohaus hat hier schon eingefettet, aber das wird eher nicht das Problem gewesen sein. Das heißt, hier sind diese Federn, die das ganze Teil nach oben biegen, damit hier Druck, wo die Bremsbeläge mit nach unten gepresst werden. Damit ihr jetzt gleich den Bremssattel einfach nur nach vorne kippen könnt, müsst ihr dann hier einmal den Bremsschlauch aushängen.
So, das heißt, ihr müsst jetzt hier oben, das ist so eine Gummilippe, da oben ist so ein kleiner Pinökel drin, den müsst ihr rausziehen. Seht ihr? Und dann haben wir hier so eine kleine, der Pinökel ist jetzt draußen. Und dann zieht ihr das nach vorne so schräg zu euch hin und dann könnt ihr den vorsichtig rausziehen, den Bremsschlauch. So, und wenn wir jetzt vorne sind, wenn der Bremsschlauch raus ist, können wir den so ein bisschen rumlegen und dann kann man das hier vorne aufklappen. So, die haben hier schon irgendwie so ein bisschen Fett dran gemacht, das kann man gut sehen. Aber irgendwas scheint da noch nicht funktioniert zu haben. Dann gucken wir mal nach, warum die quietschen. Also beim Fetten haben sie sich schon sehr viel Mühe gegeben, das muss man sagen. Das sieht ganz gut aus. Aber wenn ich mir hier so die Laufflächen angucke, ich denke mal, ihr seht das ganz gut, dass ihr diese groben Teile da drin seht. Das sind so diese Schleifflächen, wo es dann immer quietscht, wenn da irgendwie was zwischen ist. Wenn man hier so lang guckt, die Kanten wurden auch nicht gebrochen. Das sollte man eigentlich immer machen, weil das auch zu einem schleifenden Geräusch kommt. Wie gesagt, mich wundert, dass die das nicht wussten. Aber naja, dann arbeiten wir das Ganze mal nach. Ja, also ich habe mich jetzt dieses Mal, nehme ich jetzt nicht mehr die Originalen, die ich da reinpacke, sondern ich habe mir die von ATE gekauft. Das heißt, der komplette Satz für vorne, 4 Belege, kosten halt so knapp 25 Euro. Ich bin mit ATE bis jetzt immer am besten gefahren und auch von Kumpels, die halt viel mit Bremsen und so zu tun haben, sind die auch der Meinung, das sind die besten. Das ist die Originalnummer von den Bremsbelegen und die werde ich jetzt gleich mal bearbeiten. Das heißt, hier ein bisschen die Kanten brechen und hier seht ihr auch schon das Profil von den Bremsbelegen im Gegensatz zu denen. Seht ihr? Die sind extrem fein und die sind schon relativ grob. Und hier ist das auch wesentlich besser gemischt, was da drin ist, als das, was hier ist. Das seht ihr. Und dann fangen wir mal an, das Ganze einzubauen. Aber beim Fetten würde ich halt nicht auf dieses Anti-Quietsch-Fett, was von den Werkstätten heutzutage das neu benutzt wird, sondern ich bin halt auch noch einer der alten Schule. Ich benutze lieber die herkömmliche Kupferpaste. Ich habe mir jetzt erstmal mein ganzes Material zusammengeholt. Das heißt einmal eine kleine Bürste, wo man dann den Rost mit rausbürsten könnte, wenn er denn da wäre. Bei uns ist das jetzt nicht der Fall, aber da zeige ich euch dann gleich, wo das angewendet wird. Dann haben wir hier diese bestimmte Kupferpaste. Ich nehme die von Liquimoli. Könnt auch eine andere nehmen. Wichtig ist halt nur für mich, dass es Kupferpaste ist. Ihr könnt auch gerne das neuartige Zeugs benutzen. Und dann habe ich von einem Kumpel nochmal so hochgradiges Walzlagerfett bekommen. Das zeige ich euch gleich auch nochmal, wozu ich das benutze. Dann haben wir das standardmäßige WD-40 für bestimmte Stellen. Auch wichtig ist jetzt für mich hierbei, dass wir halt dieses Führungsplastikröhrchen haben. Und das zeige ich gleich mal, wie das Ganze funktioniert. Aber als erstes schleifen wir jetzt erstmal mit dem Schleifpapier die Bremsbeläge an. Und zwar, wenn ihr das Ganze anschleift, geht ihr mit dem Schleifpapier hier ungefähr so in einem 45 Grad Winkel einmal rundrum die Kanten abschleifen. Das werde ich jetzt tun und dann sehen wir uns gleich. So, wie ihr jetzt hier ungefähr erkennen könnt, ist die Kante jetzt so leicht gebrochen. Reicht eigentlich schon aus, also ihr braucht ja jetzt nicht irgendwie einen Zentimeter reinschleifen oder sowas. Wichtig ist halt nur, dass das einmal rundherum stattgefunden hat, weil da stehen meistens ein paar Körner ab und die verursachen dann das Quietschen. Und so ist es sichergestellt, dass der Bremsbelag sich schön gleichmäßig am Anfang einschleift. Aber jetzt, wenn wir das hier erstmal erledigt haben, werden wir jetzt erstmal hier das ganze Fett und alles abwischen, was ich durch meine Kupferpaste ersetzen möchte. Dann nochmal der kleine Grund, warum ich Kupferpaste benutze. Also ihr müsst euch mal vorstellen, wenn da jetzt einfach nur ein stinknormales Fett benutzt wird, das beruht so wieder so ein bisschen auf der Chemie. Das heißt, wenn ich da jetzt nur Fett dran mache, ja, es ist in erster Instanz auch erstmal korrosionshemmend, aber nur da, wo das Fett halt auch ist. Das heißt, wenn ich jetzt hier den Bremszylinder habe, wenn der hier rausfährt, wirkt das Fett halt nur hier vorne, wo das Fett auch ist. Das heißt, wenn umso älter die Belege werden, umso weiter wandert ja der Radbremszylinder raus. Und wenn der Radbremszylinder ziemlich weit draußen ist, dann ist da hinten
wenn ich jetzt mal hier diese Abdichtung ein bisschen vor- oder zurückdrücke, seht ihr, da ist kein Fett. So, das heißt, der Raum muss auch geschützt werden. Wenn ich jetzt dieses Kupferfett nehme, wirkt das ganz einfach so, der Kupferanteil überträgt Elektronen an das nicht korrosionsbeständige Material. Das heißt, das ist sowas wie eine Opferanode. Und in dem Fall wird das ganze System hier geschützt und nicht nur die Oberfläche. Solange die Radbremszylinder jetzt noch ausgefahren sind, gehe ich jetzt hier mit dem WD-40 schön hinter in die Dichtung rein und sprühe da mal ein bisschen Fett rein. Das heißt, dass unten drin, wo der Radbremszylinder rauskommt, da auch noch ein bisschen eine schmierende Wirkung ist, dass mir das da nicht anfängt zu rosten. Und dann hier gleich noch schön die Kupferpaste drauf geschmiert. So, bei dem Thema, wozu wir die Bürste brauchen. Das heißt, wenn das Auto schon ein bisschen älter ist und ihr wollt die Bremsbeläge wechseln, dann seht ihr, hier sind diese Laufführungsschienen. Da wandert der Bremsbelag hin und her, je nachdem wie dünn und wie dick der ist, halt ein bisschen mehr und ein bisschen weniger. So, das heißt, diese Flächen müssen definitiv sauber sein und eventuell noch ein bisschen eingefettet. Dürft es nur halt mit dem Fett nicht übertreiben, nicht dass das hier auf die Bremsscheibe läuft, dann habt ihr nämlich keine Bremswirkung mehr. Und das heißt, das muss immer schön sauber sein und mit einer schönen dünnen Schicht Fett, damit der Bremsbelag sich auch schön bewegen kann. So sieht diese Kupferpaste aus. Und dann schmiere ich hier so ein bisschen darauf, wo auf dem Bremsbelag, wo das auf der Führungsschiene läuft. Das Ganze mache ich gleich auch auf der Seite. Und dann setzen wir die da ein. So, und da jetzt die Radbremszylinder noch auf die alten Bremsbeläge eingestellt sind, das heißt, die sind ziemlich weit draußen, nehmt ihr jetzt entweder einen Rücksteller, den ihr hier einsetzt, dann könnt ihr die damit zurückdrücken. Wenn ihr sowas nicht habt, könnt ihr auch einfach eine Kombizange nehmen, setzt hier und da an und drückt das Ganze zusammen, bis die Radbremszylinder wieder nach innen gewandert sind. So, jetzt sind die alle wieder drin und jetzt können wir mal gucken, ob das ganze Teil wieder schön hier drauf passt. Und den setzen wir dann hier einfach wieder drauf. Und der geht dann ganz einfach drauf, ohne dass man irgendwie noch was bewegen muss. Und dann habe ich für euch noch mal einen kleinen Tipp. Das heißt, wenn ihr hier jetzt diese Federn, wo der Spanner drauf sitzt, die würde ich nicht einfach so drin lassen, sondern wenn ihr die rausnehmt, seht ihr, die sind unten schon komplett angerostet. Und das heißt, wenn die dann irgendwann zu doll durchgerostet sind, weil sich da logischerweise hier in der Öffnung alles sammelt, würde ich das hier mal ein bisschen einfetten, dass sich da das Wasser nicht so drin absetzen kann. Sonst habt ihr nämlich das Problem, dass irgendwann die Feder bricht, so wie es beim Stoßdämpfer auch mal passieren kann. Dann lässt die Federung nach und dann wird der Schlitten nicht mehr richtig rangedrückt. Und da kann es dann passieren, dass ihr Probleme kriegt mit der Bremswirkung. Zusammenbauen tut ihr das Ganze eigentlich genau, wie ihr es wieder auseinandergenommen habt. Das heißt, als erstes unten die Halterung wieder aufsetzen, dann vorsichtig den Stift reinschieben. Dann habt ihr das unten schon mal gesichert und dann könnt ihr den hier oben so ein bisschen dann immer so hin und her schieben, bis er dann komplett passt. So, dann die Halterung hier oben wieder drauf, schön mit der Kante hier oben drauf. Da habe ich jetzt mal das Fett gelassen, was das Autohaus hatte. Dann drückt ihr das hier so ein bisschen runter, bis hier das wieder reinpasst. Und dann schiebt ihr den Stift da rein. Die Bremse wieder eingebaut. Das Einzige, wo ich ein bisschen Schwierigkeiten hatte, war jetzt der zweite Bolzen, der hier oben reingehört, den dann wieder da hinten reinzuschieben. Ich habe den dann einfach vorne so ein bisschen konisch angeschliffen und habe den dann vorsichtig durchgeprügelt. Und jetzt braucht ihr eigentlich nur das Rad wieder draufsetzen und die Radmuttern wieder festziehen. Die Muttern sind jetzt draufgeschraubt. Jetzt erstmal nur handfest, während der Reifen noch schwebt. Einmal ein bisschen anziehen, so wie ihr könnt. Wichtig ist dabei, dass ihr das über Kreuz anzieht. Das heißt, erste, zweite, dritte, vierte, fünfte. Weil sonst kann es passieren, dass sich die Felge schräg aufzieht und dann fängt das Rad an zu eiern und das wollen wir ja nicht.
Und wichtig ist noch, wenn ihr jetzt das fertig habt, dann lasst ihr das Auto ab und dann pumpt ihr die Bremse so lange, bis ihr am Anschlag seid. Das heißt, die Radbremszylinder müssen erstmal wieder so weit rausfahren, bis die wieder den Bremsbelag berühren. Fahrt bloß nicht vorher los, sonst habt ihr nämlich keine Bremswirkung. Ja, ich hoffe, ich konnte euch mal wieder helfen. Wenn ihr Zeit und Bock habt, es gibt überall noch auf meinem Kanal etliche andere Videos zum Thema, wie baue ich meinen Lader um, wie kann ich das Ganze verbessern. Und dazu dann auch noch, wenn ihr mal ein bisschen entspannen wollt, die Roadtour nach Korsika. Viel Spaß und bis zum nächsten Mal.